Schon wieder eine Rate? Lilly, übernimmst du dich da nicht so ein bisschen? Kann ja wohl legal sein, oder? Urs Degner, mein Name, Gerichtsvollzieher. Sind Sie Frau Pahlmann? Nee. Guten Tag, Frau Pahlmann. Gerichtsvollzieher? Heute noch nicht. Zahlungsaufforderung. Wo kommen die her? Muss ich halt pfänden. Schuldnerregister. Und dann kommen Sie ins Gefängnis. Die können mich doch nicht einsperren. Doch, das kann ich. Und rechts eine geben. Ich habe nicht so viel Geld. Kann mir vielleicht ein bisschen aushelfen? Also ein kleiner blonder Engel bist. Kleine Ausnahme. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Nee. Ja, kannst du in kurzer Zeit ganz viel Geld verdienen. Nee. Kenn ich mal. Selber so. Und die möchte ich haben. Morgen Abend. Geh. Das ist alles, was ich auftreiben konnte. Jetzt muss ich den Gläubigern doch sagen, dass sie zahlungsunfähig sind. Nein. Pfänden. Nicht drum herum kommen. Ganz viel Geld verdienen. Das mache ich nicht. Ich habe einen Job. Ich habe einen Job. Ich krieg das Geld zusammen. Ist Ihnen das klar? Ja, Okay. danke. Ich finde selber raus. Beträge. Gerne. Du, guck mal hier. Nochmal. Ja? Das ist nicht sexy. Omas Unterhose an. Na, hallo? Denkst du, ich bin blöd hier oder was? Haben wir uns verstanden? 100 Euro. Das geht so nicht. 10 Stunden rumgestanden. Im Billigschlüpper. Zimmer war zu abgesperrt und ich soll dir jetzt Geld leihen? Alle. Hey, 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 hey. Hier, ich hab da was Feines. Komm schon, zeig mir mal ein bisschen was. Die Nacht war nicht so gut von dir. Hä, du musst dich mehr ans Zeug legen. Was ist los mit dir? Spaß? Und ich auch nicht. Mach schon, dein Oberteil. Chloe? Warte, Chloe, nein!